weiter, geht nur weiter, fragt im nächsten Gasthaus nach. Und dann gehen Maria und Josef noch ein ganzes Stück weiter. Und Maria sagt wieder, oh Josef, ich kann nicht mehr. Magst du da mal anklopfen, ob wir da vielleicht schlafen können? Ach, ich kann nicht mehr. Ach, ich kann nicht mehr. Meine Beine sind müde, die Füße schwer. Josef, lieber Mann, Josef, lieber Mann, klopf am nächsten Gasthaus an. Jetzt klopft Josef nochmal an. Guten Tag. Ist hier vielleicht ein Zimmer für uns frei? Wir haben schon überall gefragt. Niemand hat ein Zimmer für uns. Und was sagt er? Leider, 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 leider. Alles voll bis unters Dach. Geht nur weiter, geht nur weiter. Ruht euch in den Stall dort aus. Und dann gehen wir wieder und Josef in den Stall. Mal. Jetzt geht zu Maria in den Stall.